fasst mich längst ein roter Schauer. Inneres Grauen der Menschheit. Hier. Meine Mutter! Die Hure, die mich umgebracht hat! Mein Vater! Der Schelm, der mich gegessen hat! Mein Schwesterlein klein, hob auf die Beine! An einem kühlen Ort. Da warte ich ein schönes Wandvögelein. Fliege mal. Auf, dann zeigen Sie den Tod herab. Weh, Sie kommen mit Radon! Ich komme dich zu befreien! Weg! Um Mitternacht! Henker! Ist es morgen früh nicht zeitig genug? Lass! Ah! Erbarme dich mein! Ich bin ein armes, junges Mädchen! Ich bin so jung! Sieh nur einmal die Blumen an! Sieh nur einmal die Kronen! Erbarme dich mein! Was hab ich dir getan? Hab dich meine Tage nicht gesehen? Sie redet irre. Und ich vermag es nicht, diesen Wahnsinn zu überstehen! Sieh das Kind! Muss ich's doch trinken. Da, da hatte ich's eben. Ich hab's getränkt. Sie nahmen und sagen, ich hab es umgebracht und singen Spottlieder auf mich. Es ist nicht wahr. Es ist ein Märchen, das sich so endigt. Es ist nicht auf mich, dass sie es singen. Mädchen! Wo ist er? Ich hab ihn rufen hören. Er ruft mir Gretchen. Er ruft mir? Wo ist er? Ach, durch all das Heulen und Zähneklappern erkenne ich ihn. Er ruft mir Gretchen? Mann! Geschöpfe, wo ist er? Auf, meine Liebe, auf! Komm mir entgegen dem schrecklichen Schicksal! Ja! Wollüstigem Tod ersticken. Heinrich, küsse mich, sonst küsse ich dich. Rette dich!
Stein und wackelt mit dem Kopf. Sie winkt nicht, sie nickt nicht, ihr Kopf ist ihr schwer. Sie sollte schlafen, dass wir, Heinrich, könnten wachen und uns freuen beisammen. Ah! Ah! Ich schrei laut, Mann, was soll ich da machen? Die Taub, Olivia, lieb! Tag, Tag, oh Gott, Tag, es wird Tag, der letzte Tag, der Hochzeittag. Psst, sag's niemand, dass du die Nacht vorher bei Gretchen warst. Sie ist gerichtet!